Also wenn man heutzutage einem entfolgt, dann ist Freundschaft grad gekündigt. Ich habe das Gefühl, wenn man heutzutage irgendwie auf TikTok oder so oder auf anderen Plattformen, vor allem auch Instagram, irgendwie irgendjemandem entfolgt, ist das wie so, du kündigst die ganze Freundschaft. Man hat zwar irgendwie 5 Jahre lang nicht mehr geschrieben und man hat sich auch gar nicht mehr gesehen, aber nein, das geht zu weit. Ich bin letztens irgendwie irgendjemandem entfolgt und ich bekomme eine halbe Seite Nachricht, wie ich mir das kann erlauben. Digga, chill, Mann, wir haben seit irgendwie 7 Jahren nicht mehr geschrieben, Bro. Sorry, deine Midlife Crisis Instagram Stories gehen mir auf den Sack, Mann. What the fuck? Bro, genau das Gleiche an die Leute, die Sachen die ganze Zeit reposten. Mann, hört auf, so viel reposten, bitte. Ich sehe nur eure Sachen. Aber wieso machen wir das eigentlich? Wieso ist das uns so wichtig? Das ist irgendwie hure wichtig. Es gibt sogar Leute, bitte sag nicht, dass sie das machen. Aber es gibt scheinbar Leute draussen, die gehen täglich irgendwie schauen, wer ihnen noch folgt und wer nicht. Ist also Hilfe. Also, ja, im Endeffekt habe ich mich wieder dazu entschieden, dieser Person zu folgen, weil sonst, ich habe keinen Bock auf Krisen, ich sage euch ehrlich. Also ich sage auch ehrlich, ab